Betas pek iglim se ofi el lof. Dana Greina ist text zellent. An Christin Ham fen omen al. Helga Schmidhuber ist die fantastisch. Simone Lukas sok grandios. Manfred Peckel ist ziens ati und el. Ihr jeweils universelles Bildvokabular ist kulturübergreifend gültig. Weltsprache. Doppelte Böden, sehr weich, spannen Auffangnetz heute, Tempo, rare Grenzen, langsamen in Gebiete. Ah! Oh! Klares was? Befrüht, fruchtet's in allen Tönen. Fühl dieses, nimm das. Zwischen Zonen sprießen welche wechselbaren, fast langsam, fast schnell. In Gleichzeit verlieren und finden wir uns in diesen Bildern wie sehr. In allen sehr anders, in allen sehr das. Graubereiche der Wahrnehmung erscheinen vielfarbig. Flimmern eine, lass die schwebt. Wer stehen bleibt, wird bewegt. Dreht wie im Sog erinnern heraus. Treibt schleiernd und schlierend klein bei. Zu wahrer Größe im Maxstab zu eins, vom einen zum anderen. Sinnsprengsel hängen wie frei auf einer Matrix aus Gummilandbändern. Baumeln die Wirklichkeit hin und weit her, holen die Zukunft ab im Erlebten und zu im Gesagten als Jetzt-Test. Es gilt. Die in den Ateliers geführten Monologe gegen Monotonie, aufgezeichnet als Bild, als Skulptur, sind prinzipiell Experimente. Die Biologie schläft nie. Verhandelt wird alles und mehr. Das Verhältnis der Farben zu ihren Schatten, grau gilt nicht. Die Wirkung der Wertung, die Grenzen des Denkens, die ständige Sehnsucht, alle Wörter mit frei, kaum Regeln, kein Zwang. Proportionen in großen Portionen, Körper zu Körper, Geist zu Geist, kalt, heiß. Als Polyloge in Public strömen Psychologie, Philosophie, Mythologie, Art History, Politik und Poesie hinein in die Zimmer für immer als Teile der Bilder, Hirnflimmer, ganz klar. Fragen und Ideen an das Wesen der Dinge im Brustton der Liebe. Ding-Test. Allerdings dongs, blinks an, schwillt ab und quillt zu. Schaut Herr Mutter, Ton dunkel zu schwarz. Zartet ein Einlauf, ein Rosa, ein aus Wolken gebilden. Zutzart, zögernd, wabernd, apart. Totenabend, Totentag, flötend, Geburt der Geburt, gefriert jedes Wort, jede Regung zu ewiger Schwebe, sinkt, stillt. Die in Bruchharmonien formulierten Gebärden mögen verstören, natürlich, na und? Wie Brunft pflegt sich's hinein in ein Sehen, hinein in ein Sein, als ernstechte Offerten aus dem Reichtum des Lebens absorbiert die Gesellschaft sie schnell, gierig addiert zum Möglichkeitenkatalog, als Trendangebot wird Kunstgestalt in jedem Leben. In den Garderoben des guten Geschmacks zitieren Vorwände, Vorhänge, zittern Mock nach. Glanz nervös tippen, halb Seiden, halb Tier, halb Vier, zwei Beine im Kreis einer Hoffnung, frisch, blass.
hitzklare Weltweiten, das Dämmern als wach, Ansprachen ans Bleiche, Kostüm gegen Hass, gleichgültig, gleich was, erwartet im Dunst eines Tons, einer Farbe, die Gunst der Sünde. Viel Spaß! Die Unschärfe, mit der wir wie knieweich was ahnen, ist scharf. Gut gewürzt, Farb E an Farb B, Nuancen betonen, bis zur inneren Ruhe sehend, dehnt sich der Raum zum Traumhaber, Traumund. Jeder kennt das als Welttraum des Selbst, als Wachtraum in schwelgenden Sphären, alle anders. Alle sehr. Von der Wunde zum Wunder und umgekehrt gewähren wir einander Gleitblicke ins Glück und zurück. Im Chor der Möglichkeiten sehnen Zwitschdinge einander, flottern Klänge, Fluxströme herbei, far out. Spannungsbögen stellen Verhältnisse auf, bedingungsvariabel. Der Himmel als Garten, gießen die Wolken sich selbst aus, von Grau zu Weiß zu Blau, im Verlauf keines Tages. Mit Falschgelb ins Abendrosa regeln, sich einen Kosmos verlebend, augreibend, augregend wird alles, wie schön. Nachts ändert sich das Verhältnis der Farben zueinander stark, schnell, dass es flacht. Nicht gleich S mit gleich M, Augen um Augen, Bein zu Beinen, beziehen wir das Licht los im Abo gleich Null. Aus Verlust wird Verlangen, kein Midnight, Null Scham. Wir nennen Angst Spannung. Antworten auf Neugier in Sphären, warm, weich, Bereich bunter Leib. Zur Versöhnung der Töchter. Weiträume ins Jetzt. Erweitertes Reisen. Antworten von erratisch bis fest. Versprechen der Zeichen. Abseits Rundstreifen. Ein neuer Aspekt. Zur Frühschwebe die Sommergleiche. Herbstschwere als Winterbeweis. Streut mühelos leicht. Die entrückte Aggregatswandlerin im Wechsel, hart, weich, allzeit bereit. In den Aromazonen der artifizierteren Tierarten spezifizieren Flaneure ihr Treiben dem Duft nach der Gunst. Hat die Froschzellenkur gut gequappt, beschäumen die Schönen sie frönend mit Kunst. Wild tröten, Schnapsatmung, Beamer im Dienst, grüßen Töne oft leise ins Randreich des Ja-Seins nur weil. Langes Schweigen, das wissen nur viele, ist Großkompliment. Das verstört nur die übelsten Grübler. Innen bleibt alles schön Schimmer, Versprechen, Vernunft. Es ist eine Lüge, die kaum jemand schwört, stört sie doch alle, die sonst kaum was stört. Ist es die Kunst, so ist es die Wahrheit, scheint zu scheinen, Fall zu Fall. Ist es Kunst, so ist es die Freiheit, Keim zu keimen, Wand zu Wald. Alle Fenster sind auf, alle Farben lauft, alle Türen auf, alle Formen raus. Frau Dr. Nacke!